Grüezi miteinander, herzlich willkommen zum Daily Vlog an der Ostern. Daneben haben wir es natürlich gemütlich, ist klar. Instead funky, instead hard, instead funky, instead hard, instead funky, instead hard, instead Gröbeln mit dem Feuer grillieren und so. That cat looks so good to me. He can have his jelly roll free, free, free. Feuer grillieren ist speziell, du musst wirklich üben. Also, instead funky, instead hard, instead funky, instead hard, instead funky, instead wir üben auch noch gerade den Grillmove. Das geht nur mit dieser Zange, weil die musst so zack und dann ist sie offen. Oder? Zwischenbericht mit Grillieren auf Feuer, also es kommt fantastisch gut. Du kannst und es ist schon so, also gut essen hat nichts mit viel Geld zu tun, sondern mit Intelligenz. Wir gehen nachher essen, das war es ja schon gewesen. Danke fürs Zuschauen und bis gleich. Tschüss zusammen. Merci. Tschüss zusammen. Abonnieren nicht vergessen. Gell? Merci.